Voll Stolz und Ehrfurcht verneigen wir uns vor dem Großmeister des Tiefstapelns. Seine Bescheidenheit und seine Zurückhaltung wird nur durch sein Fahrkönnen und seine totale Rennkontrolle übertroffen. Ladies und Gentlemen, wir präsentieren Ihnen voller Stolz den Beethoven des Lenkrads, den Mozart der VR-Brille, den Wagner der Gaspedale, den Virtuosen auf jeder Rennstrecke, Mr. Steve Stunner.